Sprunky-Puppen hier gekauft. Und die werden wir heute um 3 Uhr nachts aufschneiden. Und schauen, was in ihnen drin ist. Hier haben wir einmal die Puppe von Reddy. Die Puppe von Wenda. Die von Oren, Gray, Veneria und Pinky. Aber wir haben auch noch die gruseligste Sprunky-Puppe von allen. Und das ist die Puppe von Black. Die ist hier zur Sicherheit noch in ihrem Karton. So wurde sie uns geliefert und die dürfen wir erst bei 10.000 Likes öffnen. Lass mich endlich hier raus. Oh nein, dich lassen wir noch schön hier drin, bis wir die 10.000 Likes erreicht haben. 10.000 Likes schaffen wir locker, Freunde. Da sind bestimmt so krasse Sachen in ihm drin. Ja, da hast du recht, Vogelmann. Das Ding ist, welche Puppe sollen wir zuerst aufschneiden? Freunde, schreibt jetzt direkt mal in die Kommentare, in welche der Puppen wir zuerst reinschauen sollen. Aber woher kommt denn dieser komische Gestank aus der Veneria-Puppe? Wir finden es gleich raus. Aber jetzt schauen wir zuerst mal, für welche Sprunky-Puppe ihr euch entschieden habt. Und ihr habt euch entschieden für die Oren-Puppe. Wow, ja, Freunde, das ist einer der coolsten Spunkys. Aber wow, diese Puppe fühlt sich voll wabbelig an, als ob da Schleim drin wäre. Lasst uns, bevor wir ihn aufschneiden, mal lieber noch ein bisschen Schutzausrüstung anziehen. Hier einmal Handschuhe und eine Schutzbrille. Weil wer weiß, was für ein ekliger Schleim in Oren drin ist. Schneiden wir ihn mal hier unten am Bauch auf. So. Es ist eklig. Und was ist das? Das ist wirklich so ekliger Schleim in der Oren-Puppe drin. Jetzt ziehen wir den mal raus. Aber ich spüre da drin noch was. Hier ist doch ganz viel von diesem Füllmaterial drin. Aber was schaut denn da raus? Das ist ein Auge. In der Oren-Puppe war einfach ein menschliches Auge drin. Igitt, legen wir das mal zur Seite. Und schauen, was noch so in ihm drin ist. Hier ist auf jeden Fall noch ganz viel von dieser Watte. Und was ist das? Wow. Hier in Oren ist einfach noch so ein kleiner Oren drin. Ja, Freunde, schaut mal, der hat einfach das Gesicht von Oren. Aber es sieht auch so ein bisschen aus wie eine Süßigkeit. Ja, hier steht's drauf. Rollball-Süßigkeit. Dann lasst uns die mal aufmachen. Hier oben ist so eine Folie dran. Die machen wir weg. So, und öffnen Orens Kopf hier oben einmal. Den kann man abschrauben und boah, hier oben ist wirklich so eine Rolle dran. Lecken wir mal da dran. Da kommt so eine Flüssigkeit raus. Und die ist super sauer. Super sauer, das habe ich noch nie gegessen. Igitt, weg damit. Schauen wir mal, was noch so in dem drin ist, weil ich ertaste da noch was. Ja. Ich greife mal rein und hol's raus. Boah, das ist groß, Freunde. Und es sieht aus wie irgendein Zettel, ja. Hier vorne auf dem Zettel ist einfach eine Zeichnung von Oren. Und da steht, putz deine Zähne drauf. Und da hängt auch eine Zahnbürste. Und mit der sollen wir uns die Zähne putzen? Die sieht super eklig aus, da hängt so braunes Zeug dran. Das riecht irgendwie richtig eklig. Aber naja, wenn Oren sagt, dass wir uns damit die Zähne putzen sollen, machen wir das jetzt direkt mal. Let's go. Wow. Das schmeckt gar nicht so eklig, wie es riecht. Sondern es schmeckt Schokolade. Wow. Wie lecker. Jetzt haben wir frisch geputzte Zähne. Das Ding ist, der untere Part von Oren ist jetzt leer. Und wir schauen in seinen Kopf rein. Schneiden wir ihn mal hier oben auf. So, hier einmal aufmachen. Wir schneiden einfach in den Kopf von der Oren-Puppe. So, jetzt ist er offen. Und wow, ich spüre da drin noch was. Und das ist übel groß. Und rund, ich zieh's mal raus und wow. Da drin war einfach so ein großes Ei. Ein Oren-Überraschungsei. Und das ist einfach XXL. Und boah, da ist einfach Oren als Weihnachtsmann drauf. Machen wir es direkt mal auf. Hier das Papier wegmachen, so. Und da drin ist einfach so ein großes Schokoladenei und hört ihr das? Ich glaube, da ist noch eine Überraschung drin. Ja, lasst uns das mal aufmachen, so. Und da drin ist so ein gelbes Plastikei, ja. Mysteriös. Lasst uns da mal reinschauen. So, und boah. Igitt, was ist das denn? Hier in diesem Oren-Überraschungsei war so eine kleine Oren-Figur. Und ein Ohr drin. Wobei, das ist nicht echt, sondern das ist aus Plastik. Wie komisch, das war das gruseligste Überraschungsei, das ich je geöffnet habe. Aber hier im Kopf der Oren-Puppe ist noch mehr. Und hört ihr das? Wow, das summt irgendwie so richtig. Und ja, da drin bewegt sich auch was. Ich zieh's mal raus und wow. Da ist einfach eine riesige Biene und die bewegt sich. Wow. Ist ja viel zu krass. Sie hat einfach in Oren gelebt. Hättet ihr gedacht, dass da eine Biene in Oren drin ist? Also ich nicht, aber ich spüre hier noch eine letzte Sache drin. Und die ist hinter den Augen von Oren. Ich zieh sie mal raus und wow, das ist einfach eine Oren-Brille. Die können wir uns aufsetzen. Und jetzt haben wir einfach Orens Augen. Ich sehe fast so aus wie er. Ist ja viel zu lustig. Aber jetzt ist die Oren-Puppe leer. Und das bedeutet, wir können jetzt direkt mit der nächsten Sprunky-Puppe weitermachen. Cool, Mann. Haben wir schon die 10.000 Likes für die Black-Puppe? Nein, leider noch nicht. Es fehlen noch genau 999 Likes. Wow, nur noch 999 Likes? Wenn du noch keinen Daumen nach oben gegeben hast, mach das jetzt, damit wir die Black-Puppe am Ende vom Video noch aufschneiden können. Und schauen, was in ihr drin ist. Aber jetzt müssen wir mit einer von diesen Sprunky-Puppen hier weitermachen. Welche nehmen wir denn auf? Die Reddy-Puppe ist gerade einfach abgehauen. Ich wusste gar nicht, dass die Sprunky-Puppen laufen können. Aber zum Glück ist Reddy nicht weit gekommen. Der hat so bis zur Eingangstür
Eingangstüre geschafft. Die ist aber natürlich abgeschlossen, Freunde. Es ist ja 3 Uhr nachts und deswegen konnte er nicht fliehen. Aber ich würde sagen, bevor du uns nochmal wegläufst, Reddy, legen wir dich jetzt direkt mal auf dem Tisch hier fest. So, jetzt kannst du uns nicht mehr weglaufen, Reddy. Schneiden wir ihn mal hier oben auf, so. Ich glaube, es funktioniert, ja. Und da ist auch ganz viel von dieser weißen Watte hier drin, ja. Aber das ist noch nicht alles, nein. Schaut mal, Freunde, hier in Reddy steckt noch irgendwas anderes. Ziehen wir es mal raus. Und das ist... Wow, eine Süßigkeit. Und da ist einfach Reddy. Und Echse drauf. Und hier vorne steht Dreh-Eis-Süßigkeit drauf. Packen wir die mal auf. So, hier die Folie abmachen. So, und hier ist irgend so ein Knopf. Was passiert denn, wenn wir den drücken? Wow. Schaut mal, wenn wir den drücken, bewegt sich da drin das Eis. Beziehungsweise das ist ein Lolli. Ist ja viel zu krass. Und wow, wenn man das hier schüttelt, kommen da drin auch so komische Kugeln raus. Und die sind jetzt einfach an dem Lolli dran. Oder an dem Eis. Probieren wir es mal. Und wow. Das ist so eine Mischung aus süß und sauer. Und wow, was passiert mit meinem Gesicht? Das ist übel verdreht, Freunde. Aber wow, jetzt ist es wieder normal. Das heißt, wenn man an dem Lolli leckt, wird das eigene Gesicht einfach ganz flüssig. Wow. Schreibt mal Reddy in die Kommentare, wenn ihr auch an diesem Lolli hier lecken würdet. Aber hier in Reddy ist noch mehr. Ja, ich kann hier noch was spüren. Und das ist so groß, Freunde. Und wow. Hier ist irgendwie ganz viel Watte drumherum. Aber das hier ist einfach ein Reddy versus Jevin Kampfspiel. Da kann man die beiden einfach gegeneinander kämpfen lassen. Wer wird gewinnen? Wer wird gewinnen? Und Reddy hat gewonnen. Und Jevins Kopf ist einfach abgeflogen. Das ist ja ultra das coole Spiel. Vogelmann, das spielen wir nachher gegeneinander. Das Ding ist, hier ist noch mehr an Reddy drin. Ja, ich kann noch mehr spüren. Und ich glaube, für die nächste Sache müssen wir das Loch hier ein bisschen größer schneiden. Wir müssen ihn noch mehr aufmachen, so. Damit wir das überhaupt rausholen können. Und boah, das fühlt sich an wie eine Tüte. Und ja, hier in Reddy war diese Süßigkeit hier drin. Da steht Reddy-Köpfe drauf. Und das sind so komische bunte Würfel. Okay, reißen wir das mal auf. So, hier einmal aufmachen. Und wow, ja, schaut mal. Da drin sind wirklich solche bunte Würfel drin. Und die haben die Farben der Sprunkies. Orange wie Orange, rot wie Reddy und auch schwarz wie Black. Den schwarzen Würfel darfst du auf keinen Fall essen. Hä, warum nicht Black? Sei leise da in deinem Karton. Wir probieren den natürlich trotzdem, Freunde, und wir fangen an mit rot wie Reddy, weil den haben wir auch aufgeschnitten, okay? Rein damit. Dieser rote Würfel war super scharf. Den essen wir lieber nicht nochmal. Nehmen wir mal den grünen hier. Rein wie Veneria. Rein damit. Das schmeckt nach Puppe. Schnell den blauen Würfel hinterher, so. Rein damit. Und er schmeckt super lecker, aber wow, wird es kalt hier drin. Vogelmann, spürst du das da? Oh nein, Freunde, Dr. Light ist gerade eingefroren. Lasst uns ihm mal einen schwarzen Würfel geben. Vielleicht taut er dann wieder auf. Ich glaube wieder auf, Vogelmann, aber was hast du mir da für einen Würfel gegeben? Ich etwa den schwarzen Würfel. Ich glaube, ich verwandle mich in Black. Was ist gerade passiert? Ich habe mich gerade einfach wirklich in Black verwandelt. Diese Sprunky-Würfel sind viel zu krass. Tun wir die mal zur Seite. Dann hier ist noch mehr in Reddy drin und wow. Was ist das denn? Ziehen wir es mal raus? Und es sieht aus wie Reddy. Als ein Auto oder so. Ja, der hat hier unten einfach 2 Räder. Und hier ist ein Anschaltknopf. Drücken wir den mal und wow. Was ist das denn, Freunde? Das Seil schwebt einfach. Wow. Das sieht ja viel zu krass aus. Schreibt mal Sprunky in die Kommentare, wenn ihr das auch haben wollt. Hier ist aber noch mehr an Reddy drin und das ist einmal eine Reddy-Figur. Und boah, das ist noch was Großes. Und wow, was soll das denn sein? Das ist irgendwie so ein Handschuh. Und es sieht so aus wie ein Blaster. Vielleicht ist es ja ein Reddy-Blaster. Ziehen wir mal den Handschuh an und machen uns den Blaster um. So. Und boah, ich glaube, mit dem können wir jetzt rumblastern. Machen wir das direkt mal so. Und wow. Ist ja viel zu krass. Der Blaster hat diese Pfeile hier raus. Versuchen wir mal die Reddy-Figur zu treffen. So, hier hin. Und wow. Wir haben sie getroffen. Ja. Das Ding ist, ansonsten ist hier nichts mehr in der Reddy-Puppe drin. Nee, nur noch diese komische Watte. Und das bedeutet, wir schneiden jetzt direkt die nächste Sprunky-Puppe auf. Sollen wir mit der stinkenden Veneria weitermachen? Für welche bist du, Vogelmann? Könnt ihr bitte mit der Pinky-Puppe weitermachen? Sie ist so hübsch und ich bin in sie verliebt. Igitt! Vogelmann ist verliebt in Pinky, aber gut, dann machen wir jetzt mit der Pinky-Puppe weiter. Aber bevor wir sie hier unten oder im Kopf irgendwo aufschneiden, schneiden wir erstmal ein Ohr ab, weil ich spüre da drin irgendwas. Okay, mit der Schere hier einmal abschneiden, so. Und hier ist wirklich was drin. Das sind irgendwelche Maden. Boah, die Kakerlake! Die geht und boah, die krabbelt hier einfach rum. Die geht, hauen wir schnell auf sie drauf. Und siehst du noch so ein ekliger Schleim? Naja, lasst uns jetzt Pinky mal wirklich am Kopf aufschneiden. Es fühlt sich nämlich so an, als ob da irgendwas in ihr drin ist. Und boah, ja! Schaut mal hier oben in der Pinky-Puppe. Ist einfach ein Gehirn. Seit wann haben Puppen denn Organe? Ist ja viel zu krass. Und boah, das hat hier vorne auch Augen. Lasst uns das mal zusammendrücken, so. Und boah, die Augen sind einfach rausgeploppt. Das Ding ist... Boah, das riecht voll gut. Lasst uns das mal ablecken. Und wow, dieser Schleim hier oben drauf schmeckt nach Erdbeersoße. Wie lecker. Aber naja, hier ist noch mehr ein Pinky drin. Ja, ich spüre hier unten was und boah. Ich glaube, das ist eine Süßigkeit und ja, hier steht Pinky-Blasen drauf. Und hier oben drauf ist einfach ein Gesicht von ihr. Also von ihrer .exe-Version und...
Boah, da drin raschelt irgendwas. Lass uns mal versuchen, das aufzumachen. So, das hier weg und boah, das hier kann man öffnen. Und hier in den Pinky-Blasen sind irgendwelche pinken Steine oder so. Ja, sieht ganz so aus und sie riechen, boah, nach Kaugummi. Lass uns die direkt mal probieren. Boah, ja, der schmeckt einfach nach Kirsche. Endlich wieder was Leckeres in diesen Puppen. Das Ding ist, die Pinky-Puppe ist so groß. Da muss noch mehr in ihr drin sein und ja, hier ein Pinky ist einfach noch ein Pinky-Blaster. Ja, Freunde, hier steht's drauf. Und wenn man auf den drauf drückt, dann wird diese Faust hier einfach nach vorne geschleudert. Vogelmann, jetzt bist du dran. Okay, ich hör auf. Aber viel zu cooler Blaster. Das Ding ist, der Kopf von Pinky ist jetzt, glaube ich, leer. Ja, aber hier unten, ne? In ihren Füßen ist bestimmt noch was drin. Okay, schneiden wir sie hier mal auf. So, sie ist auch hier unten offen. Und hier drin ist... boah, irgendwas Wabbeliges. Ja, schaut mal. Und das ist... so ein Wabbelteil. Mit ganz vielen Schnüren dran. Igitt. Und ansonsten ist hier nur noch eine Pinky-Figur drin. Jetzt haben wir alles aus ihr rausgeholt. Lass uns direkt mit der nächsten Sprunky-Puppe weitermachen. Aber mit welcher? Hier auf jeden Fall nicht. Es fehlt nämlich noch genau ein Like. Wow, Freunde, es fehlt nur noch ein Like für die Black-Puppe. Irgendjemand von euch hat noch nicht geliked. Wenn du das bist, gib schnell den Daumen nach oben. Also ich würde mit der Wender-Puppe weitermachen. Wow, mit der Wender-Puppe? Na gut, Black, wenn du das sagst, dann machen wir jetzt mit Wender weiter. Machen wir hier vorne mal so ein kleines Loch in sie rein, so. Und schaut mal. Da kommt irgendwie so braune Farbe raus und so und da schaut was raus. Ziehen wir da mal dran und ist das etwa ein Wurm? Ja, hier ist einfach ein Wurm in Wender drin gewesen. Igitt, machen wir den Schnitt mal ein bisschen größer. So, und hoffentlich sind da nicht noch mehr Würmer drin. Aber nee, das nächste hier drin ist irgendwas Hartes, ja. Und das ist, wow, irgend so eine Dose und da steht Süßigkeiten drauf. Und auf der Verpackung ist auch Wender. Also ihre gruselige Version. Lass uns direkt mal in die Süßigkeit reinschauen. So, wow. Das ist einfach eine Prank-Süßigkeit. Dieses Teil hier kam uns gerade entgegengesprungen. Freunde, wenn wir damit mal die Sprunkies pranken sollen, dann schreibt jetzt mal Prank in die Kommentare. Das Ding ist, hier in Wender muss noch mehr drin sein. Und ja, ich spüre da was Großes in ihr drin. Schneiden wir sie mal noch mehr auf. So, bis ganz hier oben, einmal durch ihr gesamtes Gesicht. Und boah, da kommt auch ganz viel Watte hier raus. Und was ist das? Das sieht einfach aus wie eine Ratte. Wow, die bewegt ihren Schwanz. Sie ist einfach hier vom Tisch runtergefallen. Jetzt haben wir eine Ratte in unserer Wohnung, aber wow. Hier ist noch eine Sache in Wender drin. Und das ist ein Wender-Blaster. Und hier steht drauf, dass wir da reinblasen sollen. Okay, machen wir das direkt mal. Und boah, wenn wir hier reinpusten, bläst sich der Luftballon hier oben auf. Und hier ist auch so ein komischer Knopf. Drücken wir den mal, Und boah, dieser Astronaut ist einfach abgehoben, der hier oben dran war. Das ist der coolste Blaster jemals. Das Ding ist, Wender ist jetzt leer. Und weil ich diesen Geruch von der Veneria-Puppe so langsam nicht mehr aushalte, machen wir jetzt mit ihr weiter. Das mache ich aber nur mit einer Wäscheklammer an der Nase. Weil die stinkt wirklich so sehr. Aber gut, hier einmal rein und aufschneiden. Hier ist auf jeden Fall auch die Watte drin, die in den anderen Puppen auch drin war. Aber was ist das? Das ist irgendwas Schleimiges. Und wow, da schaut uns irgend so ein Auge an. Holen wir es mal raus und boah, das ist auch das, was so stinkt. Das ist irgend so ein Glibbermonster. Hier sieht es komisch aus. Boah, aber okay. Hier muss ja noch mehr drin sein. Und ja, in ihrem Bein ist noch was. Und das ist, glaube ich, eine Süßigkeit, ja. Und die heißt Dreh und Schüttel. Und das sieht aus wie so ein Ei oder so. Packen wir sie mal aus so und tun jetzt, was die Süßigkeit sagt. Wir drehen und wir schütteln. Und boah, das ganze Pulver, was hier unten drin war, geht jetzt hier oben zu diesem Lolli. Und der wird voll mit Pulver. Probieren wir ihn mal. Das schmeckt super sauer. Irgendwie nicht lecker, aber klar. In Veneria ist, glaube ich, nichts Leckeres drin. Schneiden wir sie mal noch hier oben an ihrem Kopf auf. Da ist wieder ganz viel Watte drin. Aber ich spüre hier drin auch noch was Hartes. Und das ist ein Pokal. Und auf dem steht gut aussehendster Sprunky drauf. Wow, Veneria soll der schönste Sprunky sein? Das ist nicht wahr. Pinky ist der schönste Sprunky von allen. Wow, chill, Vogelmann. Das sagst du nur, weil du in Pinky verliebt bist. Ich finde Veneria eigentlich ganz hübsch. Wow, da ist was drin geplant. Und das ist dieses Päckchen hier. Und wow, das stinkt auch übel. Das ist eine Stinkbombe. Deswegen hat Veneria so gestunken. Aber das war noch nicht alles, nein. Hier ist noch was Großes in hier drin. Und ich glaube, das ist noch eine Süßigkeit, ja. Hier drin ist nämlich noch diese Verpackung hier. Und da steht 1 Meter Rolle drauf. Machen wir die mal auf. Und wow, hier drin ist einfach so eine Gummischnur. Und die ist wirklich übel lang. Da ist sogar noch eine zweite drin, aber gut, probieren wir die mal. Boah, das schmeckt voll lecker nach Apfel. Vogelmann, die musst du auch probieren. Schmeckt super lecker. Wow, ja. Aber jetzt ist die Veneria-Puppe komplett leer. Und wir haben nur noch Grey und Black übrig. Und wir haben die 10.000 Likes erreicht. Und jetzt, Leute, wir können auch mit ihm weitermachen. Endlich komme ich aus dem Karton. Oh, irgendwie hört er sich schon gruselig an. Lass uns lieber zuerst mal Grey aufschneiden. Und Black dann als letzte Puppe. Bleib dran, um das nicht zu verpassen, aber gut. Schneiden wir Grey mal hier an seiner Backe auf. So, er ist offen.
kaufen. Und holen die Watte hier raus. Und wow, da ist noch was drin. Und das ist irgendwas Hartes. Ja, und hier sind die Spunkis drauf. Wow, hier ist einmal Sky, Ready und Veneria. Und 3 verschiedene Sprüher. Lass uns mal den Sky-Sprüher in den Mund sprühen. Boah, das schmeckt nach Blaubeere und mein Gesicht wird übel blau. Probieren wir mal den roten Sprüher. Und boah, das ist super sauer und ich bin rot geworden. Jetzt noch den grünen Veneria. Und boah, ich bin grün. Aber die Wirkung hat auch schon wieder nachgelassen. Das heißt, dieses Sprunki-Spray verändert einfach die Farbe von meinem Gesicht. Naja, schauen wir mal, was noch in Grey drin ist. Okay, eine Grey-Figur. Da waren schon viele Figuren von den Spunkis drin. Die kommt in unsere Sammlung dazu. Und hier ist noch was Großes. Wir müssen das Loch noch größer aufschneiden. Und das ist wieder eine Süßigkeit, glaube ich, ja. Und hier steht Grays Sprunki-Beine drauf. Sind da beide von Spunkis drin? Machen wir es mal auf und boah. Ja, hier sind so blaue Stäbchen drin. Und hier in der Mitte ist so ein Dip. Dippen wir dir mal hier rein. Wow, und das zieht übel die Fäden. Und jetzt probieren wir das Ganze. Und boah, das schmeckt gar nicht so schlecht. Irgendwie nach Blaubeere. Lecker. Oh, die Puppe von Grey bewegt sich einfach. Die geht weg mit der Grey-Puppe. Lass uns direkt mit Black weitermachen. Schneiden wir den Karton, in dem er drin ist, hier oben einmal auf. Perfekt. Und jetzt einmal hier mit der Schere aufschneiden. Und jetzt ist Black frei. Hier ist er. Die Box hat nach Müll gerochen, aber du stinkst schlimmer als der ganze Müllwagen. Wow, sei mal nicht so frech, Black. Immerhin haben wir das Messer und nicht du. Bitte schneid mich nicht auf, da ist was unter meinem Hut. Wieder ist was unter deinem Hut. Okay, dann lass uns zuerst mal unter seinen Hut schauen, so. Und wow, ja, da ist wirklich irgendwas Blaues. Und das ist Black Super Sauergel. Ist ja viel zu krass. Lass uns das hier oben einmal aufdrehen. Und uns ein bisschen was davon auf unseren Finger tun. Und das ist wirklich übel schwarz. Und das soll super sauer sein. Probieren wir es mal. Das ist wirklich super sauer. Da stand ja auch super sauer drauf, du Trottel. Du bist mir einfach zu frech. Jetzt schneiden wir dich auf. In 3, 2, 1 und let's go. Das Messer steckt in ihn drin, Freunde. Jetzt müssen wir nur noch mehr aufschneiden. Und boah, das sieht so ein bisschen aus wie ein Mund. Greifen wir mal hier rüber rein. Und ich ertaste da was, ja. Hier drin ist einfach, wow, so eine Puppe, aber die hat Blacks Gesicht. Und sie hat einfach ein Messer in der Hand. Wow. Ist das gruselig. Machen wir das Loch mal noch ein bisschen größer. Weil hier sind noch größere Sachen drin und ja. Hier drin ist einfach noch so eine Ente gewesen. Und die hat solche Wackelaugen. Und wenn wir die Ente drücken, boah, kommen ihre Augen raus. Ist ja viel zu witzig. Die hat Black bestimmt gegessen, aber hier in seinem Kopf ist noch was und das ist Black Baby Schleim. Und boah, da ist auch Black als Baby drauf. Lass uns den direkt mal öffnen, so. Und das ist so gelber Schleim, ja. Aber in diesem Schleim ist noch irgendwas. Und das ist ein Finger. Die Freunde, aber der ist auch aus Plastik und nicht echt. Zum Glück, Freunde. Das Ding ist hier in Black, glänzt auch noch irgendwas, so ganz Gold. Ist hier etwa Gold in Black drin? Und wow, nein, das ist einfach Blacks Sprunki Glücksmaschine. Hier sind einfach die Sprunkis drauf und hier kann man so einen Hebel nach vorne schieben. Machen wir das direkt mal und wow. Dann dreht sich einfach das Rad hier drin. Wir haben leider nicht gewonnen. Wir brauchen nämlich 3 gleiche Gesichter, um zu gewinnen. Ich drehe mal nochmal. Und ja, wir haben 3-mal Orange gedreht. Wir haben gewonnen. Aber da ist, glaube ich, jetzt noch eine Sache in Black drin. Ja. Und die ist hier unten in seinem Bein. Und das fühlt sich so ein bisschen knochig an. Und das macht Sinn, denn es ist auch ein Skelett. Wow. In diesen Sprunki-Puppen waren viel zu krasse Sachen drin. Freunde, abonniert jetzt den Kanal, um nicht zu verpassen, wie wir auch die böse Version der Sprunki-Puppen aufschneiden. Und gebt dem Video einen fetten Daumen nach oben, wenn es euch gefallen hat. Wir sehen uns im nächsten Video wieder. Bis dann.